Die Southern Star Studios präsentieren mit einer Star-Besetzung den Action-geladenen Spionage-Thriller Felony, die CIA-Verschwörung. In den Hauptrollen sehen sie Lance Henriksen, Joe Dawn Baker, Jeffrey Combs, David Warner, Ashley Lawrence, Leo Rossi und Charles Napier. Ein verzweifelter Mann versucht seinen Gegner zu entkommen und der Polizei seinen Unschluss zu beweisen. Er muss erfahren, dass er niemandem trauen kann, weil keiner der ist, der er vorgibt zu sein. Um aus dem Irrgarten der Gewalt wieder raus zu gelangen, muss Bill sich seinem Weg alleine kämpfen. Felony, die CIA-Verschwörung.